Hallo, der Andi hier wieder und ja, ich habe natürlich ein neues Unboxing-Video und diesmal ist es die DVD-Box zur vierten Staffel von Lost, das 6-Disc-DVD-Set und ja, das ist in diesem schönen Blau gehalten, das gefällt mir eigentlich sehr gut, ist ein tolle Optik, tolles Motiv. Hier hinten sieht man so einige Szenen, die Beschreibung, die vierte Staffel und hier sieht man es schon, die wieder mal super lange Liste an Extras, die auf dem Set vorhanden ist. Das sieht auf jeden Fall sehr gut aus. Dann mache ich das Ganze mal auf. Ups, vorsichtig, ich will ja nicht die Box jetzt auch gleich noch beschädigen. So, genau. Ja, jetzt fällt natürlich dieses große FSK 16 Logo auf und erstmal ist es sehr groß und zweitens ist es hier ärgerlicherweise tatsächlich aufgedruckt, lässt sich also leider nicht entfernen. Ja, das war früher einfach besser. Wenn man sich die alten Boxen anguckt, da war das noch sehr viel unauffälliger. Aber gut. So. Dann gucken wir hier mal rein. Ja, es sind 3. Diesmal sind es nur 3 Schuber. 3 Hüllen, meine ich. Aber sieht schon sehr geil aus. Hier also die erste Disc, die Episoden 1 bis 7, sehr geiles Motiv. Das sieht richtig cool aus. Und auf dieser Disc ist auch schon etwas an dem Bonusmaterial dabei. Alles über Lost in 8 Minuten 15 Sekunden. Für alle Neueinsteiger wahrscheinlich. Dann hat man hier die beiden Discs. Disc Nummer 1 und die Disc 2 mit den weiteren Episoden. Hier die zweite Disc mit den Episoden 8 bis 14. Ja, machen wir das Ganze auf. Also quasi Disc 3 und die vierte Disc haben wir. Ja, also wenn man das so sieht, würde das auch ein super Poster ergeben. Ja, und hier haben wir 2 Discs wirklich nur mit Bonusmaterial. Disc 5 und Disc 6 sind randvoll mit Extras. Und da haben wir einiges am Set von Lost, die Insel, Lost auf Hawaii, das Recht, Waffen zu tragen, Soundtrack, Pannen, Outtakes, immer sehr geil. Ja, und alles Mögliche noch. Also das ist wieder mal sehr gut, kann man sagen. So aneinandergereiht sieht das eigentlich auch sehr cool aus. Soweit das Unboxing zur DVD-Box der vierten Staffel von Lost.